Hallo liebe Fußballfreunde, Thema 2. Bundesliga und 1. Spieltag, Eintracht Braunschweig gegen Hamburger Show. Entgebnis 0 zu 2. Eintracht Braunschweig Startelf. Hofmann, Prickeli, Pregrad, Stumpf, Max, Krause, Nikolau, Gewiski, Paris, Kaffmann, Lauberbach. Hamburgers V, Startelf. Heuer, Fernandes, Heuer, Voskovic, Scholin, Schonlau, Muaim, Maferd, Reis, Drenes, Königshöfer, Knazel, Kittel. Das war's von Eintracht Braunschweig gegen Hamburgers V. Uhrzeit 22.16 Uhr.